Yo, Sali zusammen und willkommen zu einem neuen Video. Hier von mir, heute mit am Start ist der Silvan. Jo, Sali zusammen. Und zuallererst mal im Hintergrund gesehen, das richtig fettes Gameplay. 10 Minuten geht das gute Stück, es ist es 46:5 oder so. Ich habe richtig geile Plays gemacht, ich habe das Gameplay vorher gerade gespielt in Stellung und gerade gedacht, alter Silvan, jetzt machen wir das Dual Commentary. Das ist eins von meinen besten Games. Und ja, wir haben für euch ein paar Themen vorbereitet heute. Und Silvan, du darfst doch gerade mal das erste Thema nennen. Ich weiß nicht, was als Erstes willst haben. Jo, nimm einfach eins. Ja, komm. Ja, als Erstes mal Paddy seine Aktivität, wo jetzt so langsam wieder sollte starten. Diesmal hast es du gesagt. Ganz klar, diesmal hast du es gesagt. Ich habe nicht gesagt, ich enthalte mich. Ja. Jo, gerade zum nächsten Thema, würde ich sagen. Nein, ja, ich habe jetzt momentan eine ziemlich stressige Phase in der Schule und so, sicher bis Mitte November, darum wird es wahrscheinlich jetzt wieder nichts, aber trotzdem probiere ich ein bisschen aktiver zu werden aufs nächste Jahr. Wird auch ein neues Kanaldesign und so machen, habe mich da mal schon mal ein bisschen mit dem Janik kurz geschlossen, mal schauen, wie es läuft. Also, zweites Thema hatten wir das gute alte World War II. Silvan, bist du gehypt? Ja, nach der Beta eigentlich schon. Also, ich denke, sie müssen schon noch einiges verändern, aber an sich hat das Game eigentlich recht Spaß gemacht, die 3, 4 Stunden, die wir gespielt haben in der Beta. Und ich denke halt auch, nur schon, weil es wieder Boots on the ground ist, werden sich wahrscheinlich sowieso die meisten freuen. Und mir sieht es eigentlich ähnlich aus. Ja, ich habe die Beta nicht gespielt, das Spiel habe ich trotzdem schon lange vorbestellt. Ich will sowieso spielen, der Maurin ist dabei, der Turbo ist am Anfang dabei, der geht dann noch das Military, dann wird Swiss Army bei ihm ernste Realität. Und ja. Damit verbunden mit WW2 sind eigentlich auch Livestreams, die ich wieder starten möchte. So ein Release-Stream, ich habe das Release-Wochenende frei, das ist gerade tipptopp. Ja, mal schauen, ihr kennt ja twitch.tv/paddy01. Nächstes Thema war FIFA 18. Ein Spiel, wo ich mich riesig drauf gefreut habe, wie der Silvan auch. Und das spielen wir momentan ziemlich viel. Vielleicht mache ich dort mal so, machen wir mal so ein Spiel gegeneinander und so, nehmen es auf oder schneiden es Best of oder so. Weil FIFA ist einfach so ein Spiel, was auch unglaublich viele lustige Szenen gibt. Wer weiß, vielleicht spielt ihr ja mal Weekend League und dann gibt es vielleicht sogar einen Livestream zu der Weekend League. Das hast du gesagt. Ja, von dir, nicht von mir. Ich weiß, aber das hast du gesagt. Ja, und du bist es machen. Nein. Action Squad Battles. Ich spiele eigentlich fast kein Online. Also das kann ich verneinen. Anderes habe ich nicht verneint. Aber. Also jetzt müsst ihr euch zuerst mal die Szene hier gönnen. Hinter mir ist einer, wie wir vorhin auf der Minimap gesehen haben. Dann kommt der dort. Habe ich richtig geowned. Dann kommt der nächste Sohn. Und dann habe ich plötzlich keine Muni mehr. Gönnt euch das? Irgendwie habe ich einfach nicht mehr schießen in Game. Mir fällt gerade auf, ich habe noch 8 Schüsse gehabt. Aber ich habe ihn einfach mal fix müssen boxen. Übrigens, zu dem Zeitpunkt im Gameplay ist der Silvan richtig am Rumschreien gewesen. Eigentlich hätte ich euch das gerne gezeigt, aber naja. So, das Nächste, was ich geplant habe, das ist auch etwas, wo der Silvan gerade einsteigen kann eigentlich, weil er kennt sich da aus, ich nicht. Wie? Gmod? Ah, Gmod, ja, also wir spielen jetzt in letzter Zeit, haben wir angefangen, wieder Gmod, also vor allem Trouble in Terrorist Town zu spielen. Und ich denke, wenn der Paddy da anfängt mitspielen, nimmt er dort vielleicht auch mal ein, zwei Runden auf und dann gibt es vielleicht auch mal das Best of TTT oder so, was auch noch recht lustig ist. Gut, bei ihm vielleicht nicht, weil er einfach kein Skill hat, aber ja, mal schauen. Ich weiß auch nicht. Vermutlich kommt ja im Endeffekt eh wieder gar nicht vom Paddy, wie immer. Aber sonst mal schauen. Da bringen wir schon irgendetwas an. Und theoretisch sind wir eben wöchentlich oder so, sind wir sicher zweimal, dreimal am Spielen. Und dann, ja, musst du eigentlich sagen. Ja, das Einzige, was einfach Gefahr ist, das würde ich auch vorher sagen, falls das Gmod wiederkommt, ich werde wahrscheinlich mit 10 Zürcher im TSC, also falls ihr die ausländische Spruch nicht versteht, kann ich nichts dafür. Außerdem sind absolute Ohrenkrebs garantiert. Zum Glück haben die meine schöne Stimme, wo das Ganze ein bisschen auffangen wird. Direkt weiter zum nächsten Punkt. Wir sollten eigentlich die Punkte ein bisschen weniger schnell runterrattern, weil das Gameplay geht noch seine Zeit. Es ist ziemlich knapp gewesen, also wir sind noch joint, wenn ich gesehen habe, und haben trotzdem gute 10 Minuten Spielzeit gehabt. Also es ist wirklich, ich glaube 8, 8,5 Minuten oder so haben wir gespielt. Ist jetzt auch scheißegal. Es ist close Game gewesen, aber es hat sich gebockt auf jeden Fall. Da geile Triple, also jo, der Geist stealt der Triple, aber trotzdem ein nice Triple. Ja, das hat auf jeden Fall Bock, die Runde. Ist übrigens meine zweite Runde des am heutigen Tag gewesen. Als Nächstes etwas, was ich eigentlich schon ganz lange machen, aber mir irgendwie nie auf fette Turner noch. Aber irgendwie nie, wie soll ich sagen, Bock gehabt haben, beziehungsweise es dann am Schluss nie gemacht haben. Und zwar Vlogs. Das muss ich jetzt eher sagen. Habt ihr Bock so auf einen Vlog? So Silvan und Paddy machen Züge unsicher oder so. Oder keine Ahnung, nächstes Jahr der Fasnacht oder irgend so etwas so zu irgendwelchen Anlässen oder so eine LAN-Party und dann so eine Weekend-Vlog, wo wir halt die ganze LAN-Party recappen. Von unseren normalen Partys machen wir keine Vlogs, weil das wird eskalieren. Gut, der Silvan, für den gibt es jetzt 10 Monate erstmal sowieso keine Partys. Absolut. Aber naja. Des Weiteren zum Thema Ru Vlogs zählt auch ein Roomtour. Wie wär's, wenn ich mal so ein Roomtour machen würde? Ich fand das noch recht nice eigentlich. Muss euch mein übertrieben heftiges Setup zeigen. Silvan, du kannst ja auch deinen geilen Keller zeigen. Alles klar. Die ganzen Sklaven da hinten. Ah. Alles klar. Das ist übrigens der nächste fette Triple. Jo. Damit habe ich meine Punkte durch. Jetzt muss ich natürlich wieder Freestyle irgendetwas labern, aber zum Glück bin ich gut in dem. Ja, Ja. Dings, Formel 1, oder? Geht's Ah, ja ja. auch noch. Genau, stimmt. Formel 1 holt sich der Silvan jetzt dann. Ist Also jetzt eigentlich haben wir mehr als genug gespielt zum Spielen, fällt mir gerade so auf. Ja, sowieso, aber eben, das Formel 1 ist jetzt auf jeden Fall auch geplant. Ich denke, wir werden auch eine Saison starten mit noch einem Mast und einem Real, vielleicht noch einem Aaron, je nachdem. Ich nehme an, der wird auch mitspielen. Und mal schauen, vielleicht gibt es dort auch mal irgendwie mal ein Rennen oder so etwas zum Schauen. Ja. Der Gunfight ist übrigens auch richtig episch. Wie ich wieder keine Lust hatte zum noch. Nein, ich habe gar keine Munition mehr in dem Fall gehabt und dann kommt einfach der Silvan und saved mich. Jo. Das hatten wir Formel 1. Dann natürlich die gute alte Best Ofs. Würde ich eigentlich auch bringen. Ich habe noch genug Material und so. Bin sogar an einem dran irgendwie so, aber ich schlepp's halt sofort mich. Wie gesagt, jetzt die nächste Zeit so Sachen wie Best of, so aufwendigeres Zeug, wird wahrscheinlich nicht. Weil das ist einfach momentan wirklich zu aufwendig. Weil ich einfach keine Zeit habe, noch mit meinen scheiß Aufträgen neben der Schule und so, Vorträge und UK und so. Ist schon ziemlich stressig, also. Aber für so Sachen jetzt hier mal am Oben in TS go das Dual Commentary aufnehmen oder so, das liegt fix drin. Ich glaube, wir können auch mal so eben, so wie wir zweimal eine gute Live spielen und hochladen. Ich bin einfach der schlechteste Live-Spieler, das müsst ihr wissen. Also wirklich, ich kann gar nicht live, weil ich bin halt einfach nicht so der beste COD-Spieler. Ist halt einfach so. Jo. Ja, so ist das Leben. Du musst gar nichts sagen, gell? Du bist auch. Ich bin ein richtiger Profi. Im Der Tod hat Verkacken. übrigens richtig belastend gewesen. Alles klar. Jo, das Gameplay langt sich jetzt auch langsam am Ende. Wir haben es tatsächlich geschafft, die 8 Minuten voll zu Trash talken. Wie immer. Nein, voll sinnvoll talken. Und damit würde ich sagen, wir verabschieden uns von euch. Stimmt ab, Vlogs, ja oder nein. Und dann sehen wir uns beim nächsten Mal. Ich würde sagen, das sehen wir jetzt das nächste Wort. Bis zum nächsten Mal. Adios! Ciao zusammen.